Toibuš la bolaitas. Den wollen wir markieren. Das weiß ich, dass ich den nicht haben kann. Und Billy, bist fit? Ja. Ah, du Depp! Wahnsinn! Das ist immer das Gleiche, den dritten schafft er nimmer. Verrecke, du Bastard. Jetzt hab ich wieder bloß noch zwei. Hey. Weil der Depp wieder einen daneben schmeißt. Dürften da jetzt gleich versuchen. Wieder beide Charaktere auf Vorsicht. So mag ich das. Aber ich hab jetzt doch Mist gebaut, den werden wir jetzt mal ablegen. Weil ich kann mir in diesem Raum wieder Molotow-Cocktails machen. Ja. Okay, drüben im Turm haben wir noch drei Flaschen. Das ist gut. Passt das auch wieder? Ach, nicht den. Den nehmen wir. So, da haben wir wieder keine Karten mit, gell? Also aufs Geradewohl. Ah. Hat sich erledigt mit der Karte. Stehst du richtig, oder? Hä? Stehst du richtig, oder? Okay. Jetzt wird gleich die ruhige Musik vorbei sein. Weil jetzt fährt die Mauer hoch. Verschlossen. Und da hin. Kreuz mache. Okay. Ablegen, ja. Okay, nochmal e paar Molotovs basteln. Acht Stückens. Nice. Des muss ich alles de Rebecca schicke. Ja, mal des markieren. Ja, mal markieren. Ah, schau mal, was kann ich denn do lassen, natürlich? Die Dings braucht Rebecca. Die Molotow-Cocktails. Den Egel braucht's und des Kräuter braucht's. Ich lauf aber net ohne Munition do rum. Okay, dann lass ma des Kräuter mal weg. Ach nein, ich hab eh zwei Plätze, oder? Was rede ich für en Scheiß? Keine Ahnung. Kräuter schickt mir rauf. Kann ich nämlich do unten e Mischung mache. Eine Mixtur. Heilt alle Wunden. Des is jetzt, glaub ich, der Aufzug. Oder? Immer nur her damit. Hast du was dabei? Ich will mehr haben. Ah ja. Dann schicken wir einmal die drei Trümmer. Die braucht nämlich alle drei. Machen wir ein bissel Hin- und Herschickerei. Flaschenpost. Der Wie er Heilung gemacht hat. Da muss der Weiße vergnügt. So. Dann schicken wir nur die Molotows. Sind anscheinend nur Zombies, weil sie nach hinten schaut. Was haben sie dabei? Ablegen. Ein bissel ein langweiliger Part grad. Aber das muss leider sein. Schicken wir die Pfadfinder auf. Kann ich nämlich auch mal dann speichern, bevor die Rebecca sich ins Getümmel stürzt. So mach ich das. Das ist effektiv. Und dann schicken wir noch die Egel runter. Ja, ist sie schon voll? Echt? Ach, Tatsache. Ja, doch, das kannst du jetzt ablegen. Nur ja, ich wollt damit. Bitte geht jetzt speichern. Ausgezeichnet.